Dem 3. April 1880 in dem Städtel Lipkan, Bessarabie, ist geboren geworden der größere Meschulem-Schreiber Eliezer Steinberg. Es wird nicht sein, kein Guss mit zu sagen, als zwischen der jüdischen Jugend in der Farmelchumedeker Bessarabie, Bukawine und Marmorisch-Siget ist nicht gewesen als einer, wo soll nicht kennen, heute ein Schure von Eliezer Steinbergs am Muschel. Das Bessaraber Städtel Lipkan hat Chaim Nachman Bialy gekrönt mit dem Namen der Bessaraber Olymp. 3 große jüdische Pennmenschen sind heraus von die kleinen Städtel der Deledames, Eliezer Steinberg, Moshe Altmann und Yankov Sternberg. Man darf aber zudem zugeben, als über dem Bessaraber Olymp haben sich gespreit die Tschernowitzer Himmeln. Steinbergs Beudemstiebel auf der Negruze-Gas, der Monzig Schleume Bickel, hat zugezogen zu sich die Bessaraber schafferische Jugend in die Soft 20er und in 30er Jahren, Punkt wie Itzhak Leibusch Peretz-Diere auf der Warschauer Zigliane Gas in dem ersten Jahrzehntlich vom 20. Jahrhundert. Peretz, wie wir wissen es, von seinen Mitzeitler, ist gewesen ein stolzer Jid, ein Adler. Steinbergs Gestalt hat sich verkritzt in Sekuren von seinen Neunte wie ein stiller, frommer Terkelteub. Noch von Lipkan nun ist Sternberg bekannt gewesen wie ein novatorischer hebräisch-jüdischer Pädagog. Mit Steinbergs Kommen in Tschernowitz hat dort aufgeblüht der Kindertheater, a gar nahe der Erscheinung in der Jüdisch-Rumänien. Kein Jüdisch-Schulen hat Tschernowitz nicht vermogt. Ist Steinbergs Jüdisch-Theater gewesen der einzige Qual von Aufwecken und Entwickeln die Liebe bei Kindern zu Mameluschen. In der seiner Redaktion ist in 1921 erschienen der literarische Journal Kultur. In demselben Jahr ist Roy Steinbergs Jüdisch Lernbuch Aleph Beis mit den prächtigen Illustrations von den ortigen Maler Arthur Kolnig, Rubin und Schleume Lerner. Zu der Feierung von 20 Jahren sind der Tschernowitzer Konferenz es zwischen die Beteiligten gewesen euch der bekannte Rezitator Herz Großbart, der Erde Meschulen von Steinberg und die Ballades von Itzhak Mangern hat Großbart angeschlossen sie in sein Repertoire. Sind dämmelt, sind sie geworden beliebt über der ganzen jüdischen Welt. Kisch, kasch, se tanzt der Barsch auf a Kamasch. Starker, starker geht der Tanz und als heller wird der Glanz. Sis zu gucken, Aschekave. Der Kamasch ist aber a Balgave. Auf sein Fiesel trockt ihm doch der Gewirr Repeinech. Art ihm nicht Repeinech, nur dem Kamaschkor mein ich. Se steht die Sach nicht an ihm, wer se springt ihm da in Ponim? Na dir nu, a Barscht, was walgert sich, geht's dort in Kich. Wehrt der Molekas und schreit mit Hass. Es ist doch Leben von die Bersch nicht auszuhalten. Seht nur, wie tanzt im Ponim mir der Bochuretz. Ei, wollt ich zu der Erd getan mit ihm ersetz, ihn auf 2 in ihm zerspalten. Seid nicht bräuges Rebkamasch, entwirrt ihm die Barscht, Marasch. Als du kennst und mir nicht glanzen, meg ich Bruder auf dir tanzen. Sof 1931 in Tschernowitz hat sich ungehoben die Arbeit von dem Buchkomitee herauszulassen Steinbergs ersten Band Meschulem. Mit etlichen Chadushim später, wenn der erste Beugen ist heraus von Druck, ist Steinberg gelegen in Spitul nach der Appendix-Operation. Bei Nacht, wenn der Spitulsäger hat aufgeklappt 3 Mal, ist der größere jüdischer Meschulem-Schreiber eingeschlafen auf ewig, mamisch
wie wollte es vorausgesehen in einem von seinen Schulen. Spät, sie klingt der Säger drei, klagen sich, verwemmen, nicht gedei. Der größere Meister der Zähler ist makaber gewesen zwischen die Quorum von Kindern, wo's der Teut от vor der Zeit der stiegt sehr neiger auszehren alle Meiselach von der Welt. Dem 5. April 1872 in Städtel Mogilev beim Dnepr ist geboren geworden David Pinsky, einer von den ungesehensten Vorsteher von der neuen jüdischen Literatur. Seine ersten literarischen Proben waren aufgenommen Dineson und Peretz und ihm ermutigt zu der literarischen Tätigkeit. So im 19. und im 20. Jahrhundert hat Pinsky betrachtet Literatur wie ein Waffen im Kampf für eine neue soziale Ordnung. Zu jener Zeit lebt in Warschau, in Berlin, wo studiert in der Universität, druckt sich in verschiedene sozialistische jüdische Publikationen von Europa und Amerika. Eine gewisse Zeit hat gelebt in Schweiz, wo hat zusammen mit Chaim Żytlowski zu neu gerufen in Basel dem bewussten Meeting von Freund von Jiddisch. In jenen Jahren hat Pinsky umgeschrieben sein erstes sozialpsychologische Drama Isaac Schäfsel. In 1899 kommt Pinsky in New York. Wird verhaft mit seiner Arbeit in die jüdischen sozialistischen Zeitungen, schreibt Prose und Dramas auf soziale Themen. Wird anerkannt wie der Pionier von der jüdischen sozialen Literatur. Mit der Zeit nennt sich Pinsky zum nationalen Lager. Im Jahr 1916 wird der Redakteur von dem Journal der jüdischen Kämpfer, der Druckorgan von der Poale-Zion-Bewegung. Ist gewesen der Präsident von der jüdischen Kulturgesellschaft, gegründet in 1929. In den Jahren von 1941-1949 bis in Eulesan Kenisrul ist Pinsky Mitredakteur von dem Journal Die Zukunft. Seine Dramas pflegen gespielt werden in alle jüdischen Theaters von Europa und Amerika. Die Pjese Jankel der Schmied ist filmiert geworden in Amerika in 1838. Klappt der Hammer eins, klappt der Hammer zwei, und nachher alle wie dem paarjährigen Schwein. Hey, klappt der Hammer zwei, klappt der Hammer drei, Ule Jankel, bist wie ein Vogel frei. Gestorben ist David Pinsky in Haifa in 1959. Der Dichter und Übersetzer Lev Berinsky ist geboren geworden dem 6. April 1939 in dem Bessaraber Städtel Kaushan, in einer Spuche von einem Schneider. In Alter von 9 Jahren
hat ungeheben schreiben Lieder in Russisch. Zu lieb ökonomische Siebes hat die Mischpuche nach der Malchume sich herübergeklebt in Donetsk, Ukraine, wo Berinsky hat in 1959 verändigt eine Kulturfachschule. In Moldawien, der noch in Russland, arbeitet wie ein Klezmer-Akkordeonist, gewesen euch ein Musiklehrer in etlichen Schulen. In den 60er Jahren lernt sich auf der Fakultät von Fremdsprachen Deutsch in Smolensker Pädagogischen Institut, welchen verändigt in 1968. Einseitig verändigt die Abteilung von Dichtung und Übersetzung beim Moskwer Literaturinstitut auf Gorkis Numen. Bis 1974 ist Berinsky ein Lehrer von Deutsch in Moskwer Fachschule. In 1983 verändigt die ersten literarischen Kursen, die Gruppe Jiddisch, beim Literaturinstitut in Moskwa. In 1991 hat Berinsky sich besetzt in Israel, wo hat herausgegeben etliche jiddische Liedersammlungen und Poemes. Berinsky ist belohnt geworden mit prestigevollen Literaturpreisen von Israel in Äußer Israel. In Israel hat übergesetzt auf Russisch Dore Teitelbaums Buch Lieder und Poemes, Mordechai Zanins ein Buch der Zählungen, seine eigenen jiddische Lieder und Poemes sind übergesetzt geworden auf Englisch, Französisch, Deutsch und andere Sprachen. Lev Berinsky wohnt mit seiner Sprache in Akko.